kannst rauflaufen und wieder runterfahren. Oder nochmal zurück. Ich kann ab 4 Uhr früh schlafen, bis 10 Uhr. Wirklich? Aber das geht sich mit dem Arbeiten schwer aus, gell? Warte! Wow! Beautiful. Good morning, everyone. We are here today to escape the rush of daily life and immerse ourselves in the beauty of nature. The mountains near Vienna offer not only breathtaking views, but also an opportunity to reconnect with ourselves and the world around us. As we hike today, let's take time to appreciate the fresh air, the sound of the forest, and the serenity of the trails. Remember to pace yourself. Stay hydrated and enjoy every moment of this journey. This is not just about reaching the summit, it is about embracing the experience, challenging ourselves and making memories together. Let's have a wonderful hike. Was ist das? Schneemann. Er mag Schneemann. Einen kleinen Schneemann. Jetzt dürfen meine Mama sagen. That's where you hang your coats. It's quite warm inside. Ja, genau, das ist halt so ostafrikanisches Essen. Also ich weiß nicht, ob das äthiopisch ist, aber so ostafrikanisch. Das ist so, südlich südwestlich vom Westbahnhof. Und während der Tour mit den Schülern war, so wie ich war, gar nicht den Unterricht vorstellen oder aber es ist ein so wow. So